Aha. Hätt man nicht kennt, oder? Wie's da zugeht. Und Onkel Saufer? Und ihn verabschiedet. Verstehe. So, wir müssen jetzt auf den Turm rauf. Aber da treibt sich so allerhand Gesindel rum. Mit scharfen Augen. Du nicht, gell? Nicht heute und nicht morgen. So, da drunten wird er herhelfen. Aber es ist gut, wenn ich da oben spring. Das fragt er nimmer. Und, Heiliger August? So, der ist auch fort. Komm drauf, eh? Da bist du, oder? Ja, so komm zu mir, mein Jung. Nicke. Oh, Vorsicht, der da drüben. Oder wenn ihn damit wegnimmst, hä? Und weg war er. Ezio, reiß dich zusammen, gell? Hätt ich fast den Abflug gemacht. Freunde, festhalten, jetzt ist er fällig. Das Rotkäppchen. Hey, Rotkäppchen, warum hast du so scharfe Augen? Und weg war er. Aber der da drum. Erwisch ich den aus der Entfernung? Das könnte sein, oder? Mit ein bisschen Glück. Oder wir knipsen die weg. Grad die Frage für die Sef. Siling. Ja, Mann, Assassin-Style. Do will ich lung. Sonst renn ich mer grad durch wie de Rambo. Schlagt die Alarm do um? Nicht, oder? Ihr werdet sich grad wundern, warum die pennen. Oh, holdrio. Ums Eck, wenn ich bitten darf. Hey, fix, wie kumm ich do uff? Diesen depperten Turm. Rein war nix. Pass auf, Ambros hab ich noch 12. Das heißt 12 Tote. Aber kumm ich do schon mit, hä? Und der Depp do drüben? Nicht auf die Entfernung, gell? Ja, man müsste do. Wie gehst denn do ni? Da kumm ich dann bis zum Fenster, gell, aber dann kumm ich nicht ums Eck. Und da bin ich gescheitert. Scheiße. So, ich sag mal, wir waren auf einem guten Weg, oder? Wurde gespeichert. Oh, Kacke, da vorn. Und unten war er. Also Kumpel, geh in die andere Richtung. Vielleicht war die schöner. Oder schlechter. Also ich sag dir gleich, das ist, glaub ich, schöner. Und Ezio, der gsessen. Aber diese Deppen da, ich glaub, die drehen sich nicht um, oder? Kann mer wurscht sei. Und der Spitzbube da drüben sieht mich hoffentlich nicht, wie ich da rumturn. So, wir schwingen uns da außen rundum. Ja, da kumm ich grad durch. Wobei, jetzt ist gut, schön. Checkpoint. Also, bumm, die Mitte hab ich schon. Okay, Ezio. Da druben hammer noch e paar Wachposten. Aber denne lösch ich schon d'Lampen aus. Die ersten Entwürfe waren fehlerhaft. Alle, die sie ausprobierten, starben. Ein paar explodierten gar. Aber wir wissen, dass diese funktioniert. Dreien Sie die um. Sie treten sie nicht, sie fielen. Also Buam, mir heben jetzt ab. Die wollen noch mehr Waffen herstellen. Leonardo, du hilfst mir, sie aufzuhalten. Oh Gott. Wie schaut's denn aus? Runde bombardieren oder was? Entdeckt werden ist wieder erlaubt. Wie gütig. Im Grunde muss ich grad fünf Ziele zerstören. Man müsst grad flink könne, gell? Fliegen war seine Leidenschaft. Aber er kann's grad nicht. Aber jetzt fliegt er zumindest vorwärts. Und Mann, wie lenke? Halt keine Sau, gell? Zum Boden feuern. Aber ich kann nicht drum lenken. Rechts hab ich schon. Ein Rechtslenkerbomber. Und brennt's? Nein. Ja, Mann, alles triff ich, gell? Grad bei den Ziele nicht. Das bedeutet, ich muss zweimal treffen, oder wie? So, dann hab ich jetzt eins zerstört, oder? Erst einmal. Eine knappe Kiste. grad e bissel mit de Steuerung. Do bin ich gescheitert. Freut mich. Okay, Leit, da bin ich wieder. Ja, da mit diesem Flugapparat nicht steiern können. Da bin ich kläglich gescheitert. Mit diesem verdammten Ding bin ich dauernd abgestürzt. Das bedeutet, die Mission hab ich abbrochen und die mach ich ja nimmer. Die kann sich der Leonardo selber machen. So kann mich Leonardo gern haben, diese blöde Sau. Aber du nicht, gell? Er wird alle töten. Er wird alle töten. Es ist nur eine Frage der Zeit. Pass doch auf! Was möchtest du von mir? Ja, ja, bist wieder voll. Ab da. Nun dem Pescatore erzählen, ne? Pass auf, wir machen jetzt noch eine Mission. Und dann legen wir eine Pause ein. Oder wir laufen zum Aussichtspunkt. Coglione. Was möchtest du? Ein Problem oder wie? Hier da. Nehmt eure Hände da weg! Deine Hände? Ab in den Sack. Lasst euch heilen. Prior Ugo hat mir den Knöchel von So, Paulchen, komm her da. Also, egal, ich sag dir eins, wir galoppieren jetzt zum Aussichtspunkt. Und dann werden wir pausieren. Ein Architekt? Ja, nicht, oder? Aber eine Abkürzung. Oder nicht? Gut überzeugt, keine Abkürzung. War der Sprung ins Verderben. Also die Leonardo-Mission war dermaßen verbuggt. Ja, der Aussichtspunkt. Die drum drum, oder wie? Das haben die Borgia-Türme. Seid die noch nicht fort, oder wie? Verdammte Straßenakrobaten! Alle verrückt! Bleibt der gleiche Weg da. Wir synchronisieren. Nummer 23. Und Nummer 24, wo ist denn der? Nummer 24 befindet sich ganz oben. Dafür müsste man durch die ganze Stadt reisen. Die Therme. Tunneleingang. Ja, der letzte Fabbro. So weiter. Mona, den schalte ich noch frei. Paulchen! Du, geh, da bin ich. Ich da unten. Halt, halt! Der letzte Schmied. Dann hab ich die alle freigeschalten. Und wenn der freigeschalten ist, mach ich eine Pause. Und die Leonardo-Mission, die kann ich vergessen. Wenn die so verbuggt ist. Guardia a cavallo! Geh weg da. So stirb! Schlägt das Volk zurück! Forza, forza! So, geh, gib dir Ruhe da. Wenn euch euer Leben lieb ist, lauft! Deine Schweinereien. Lauft! Andiamo! Ha! Und hurtig, wir wollten um. Im Nacken. Via Borgia, Autobahn. Eure Zeiten sind vorbei. Ich glaab, das Kolosseum kann noch nigger werben. Die machen kurz über 30.000. Ja, da müsste man erst mal wieder ein bissel Geld abheben. Von der Bank. Da drüben ist der Kopernikus. Da drunten eine Templermission. Aber wir wollten grad noch einen Schmied freischalten. Den letzten seiner Art. Vielleicht kriegen wir dann eine Belohnung. Ich habe traditionelle Mittel. Tradition juckt mich nicht. Wir wollten renovieren. So, da ist wieder Leonardo. Der kann mich gern haben. Oh, Scheiße. Panikeingebung. Man sagt, er habe ganze Familien erschlagen, Eltern vor ihren Kindern. Und bumm, da ist er. Der letzte Fabbro. Wir müssen die Menschen aufwecken, ihren Ärger schüren und ihre Wut lenken. Sie kriegen ihn nicht. Er ist zu gut. Eine wahre... Letzte Woche habt ihr euren Bruder der Folter ausgesetzt. Es mag teuer sein, aber meine Produkte 17 von 17. sind ihren Preis wert. Belohnung gibt's keine. Aber Freunde, ich tät mal sagen, der Fix wird da so laut. Rutschen schon wieder runter. Versucht mal tief durchzuatmen. Eure Coglioni Und wer blärt da? wieder runter. So ein ruhiges Plätzchen zum Pausemachen. Da hinten beim Paulchen. Bitte, Paulchen? Nee, oder? Dein Bruder. Vor mir geht auf. Okay, Leute, dann sagen wir, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.